Über Parteigrenzen hinweg würdigen Politikerinnen und Politiker in Griechenland den langjährigen Präsidenten Karolos Papoulias. Der Sozialist, der auch im Exil in Deutschland gelebt hat, ist an diesem Sonntag im Alter von 92 Jahren gestorben. Papoulias war zwei Amtszeiten lang, von 2005 bis 2015, griechisches Staatsoberhaupt. Er war auch einer der Mitbegründer der sozialistischen Partei PASOK und hatte mehrere Ministerämter inne. Der konservative Ministerpräsident Kyriakos Mitsotakis bezeichnete Papoulias als engagierten Patrioten und wahren Staatsdiener. Präsidentin Katerina Sakellaropoulou betonte seinen Einsatz für Freiheit, Gerechtigkeit und sozialen Zusammenhalt.